An den Start gekommen ist der 7.09 und startet für die Turnier- und Reitsportgemeinschaft Holstenhalle, die ganze Jahrhundertung gerade mit Coltigo. Wir sehen hier ein Leune im Holsteiner Ballast von Kenda aus einer Alkoholmutter, der Trichter, Bart Wolf und der Besitzer, die Zucht- und Fortpferdegemeinschaft Romberg. Ich bin in der Zwischenzeit der Stärkung, die Zucht- und Letzterbeutachten an den Eindrommeln, die Zucht- und Freizeit aus dem Rechtschirralln Compte des Zucht- und Orte-Emperschaft, die Zucht- und Erkrankungen anzurecht und die Zucht- und Erkrankungen anzurecht. Vielen Dank. Vielen Dank.